Hoi zusammen, da ist Kranklitus oder der Chris. Ich hoffe, es geht euch gut, hoffe, alles klar. Wunderschönes Wetter heute draussen. Haben wir jetzt am Nachmittag. Trotzdem verbringt man Zeit so ein bisschen vor dem Bildschirm und der Grund dafür ist halt das Titanfall 2. Netterweise hat das World of Games gestern schon abgeschickt, hat das heute jetzt schon bekommen und habe jetzt kurz in Singleplayer-Modus reingeschaut, etwa eine Stunde gespielt und ich bin schwer beeindruckt. Hey, also die, die wirklich noch so ein bisschen am Abwarten sind, die vielleicht mit dem Call of Duty nicht so viel anfangen dieses Jahr, die vielleicht mit dem Battlefield nicht so viel anfangen können, ist also das Titanfall 2 scheinbar wirklich auch ein Top-Kandidat, weil nur schon die Grafik, die sie jetzt haben hergebracht in diesem ersten Singleplayer-Level, in dieser Umgebung, ist wirklich sehr, sehr schön gemacht. Es ist cool von der Story, wie es aufgebaut wird. Und ich muss sagen, auch die Steuerung fühlt sich halt einfach gut an, obwohl das ja viele in der Beta nicht wirklich damit zufrieden waren. Top, top Sache, echt, hey. Und Multiplayer-Modus habe ich jetzt noch keine Zeit gehabt zum Ausprobieren, werde ich aber sicher auch dann noch kurz Bescheid geben, wie mir der gefällt. Und ich kann mir vorstellen, dass ich dann irgendwann auf dem PC halt mal ein Let's Play mache vom Singleplayer-Modus, weil er mir neben dem Doom eventuell sehr, sehr gut wird gefallen. Ja, man wird es sehen. Es wird sich zeigen. Super Kaufempfehlung, die ich doch ausspreche für das Titanfall 2. Wer das Szenario ansprechend findet, wird gut bedient sein. Das war es schon gewesen. Ich wünsche euch weiterhin einen schönen Tag und bis gleich mal. Tschüss zusammen.